Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Heute geht es um persönliche Schutzausrüstung, im Speziellen um Handschuhe. Natürlich nicht um normale Handschuhe. Es geht um die Handschuhe von Mechanix, die Mechanix Impact Agelite Edition. Bevor wir aber näher auf die Features und Besonderheiten der Impact Agelite Edition eingehen, möchte ich allgemein etwas zu Schutzhandschuhen sagen. Schutzhandschuhe, jetzt nicht die normalen Winterhandschuhe, die ich beim Spaziergang brauche oder wenn ich draußen arbeite, sondern Schutzhandschuhe für den mechanischen Schutz meiner Hände. Und da ist es egal, ob ich sie im privaten, im sportlichen oder im beruflichen Alltag brauche. Meine Hände sind extrem wichtig für die meisten Arbeiten und sehr empfindlich, was Beschädigungen angeht. Also zum Beispiel trage ich Handschuhe beim Mountainbiken. Denn wenn ich schneller absteige, ist das erste, was ich vorne wegstrecke, meine Hände. Beim Fallschirmspringen. Okay, während des Freifalls werde ich die Handschuhe wahrscheinlich nicht unbedingt brauchen, außer ich würde im Winter springen. Aber wenn ich wie hier bei meinen ersten Sprüngen entweder zu früh oder zu spät fläre, dann knall ich halt schon etwas schneller auf den Boden. Und wir wissen alle, Fallschirmspringen ist nicht gefährlich. Man muss bloß die richtige Geschwindigkeit 1 Meter über dem Boden haben. Hätte ich keine Handschuhe angehabt, hätte ich an dem Tag keine weiteren 3 Sprünge mehr gemacht. Jagdhundeausbildung mit Feldleine oder mit Schweißriemen. Der Hund kommt auf die Fährte und zieht richtig an. Ich habe keine Handschuhe an, dann haben wir beide richtig Spaß. Der Hund auf der Fährte und ich hinterher mit aufgerissenen Händen. Und natürlich beim Schießen. Ich persönlich trage beim Schießen, ob mit Kurz- oder mit Langwaffe, seit 5-6 Jahren immer Handschuhe. Ob im Winter oder im Sommer. Das kann man sagen, natürlich beim normalen Schießen, sportlichen Schießen zum Beispiel, ist es überhaupt kein Problem, weil wo soll ich mich hier mit den Händen verletzen? Bei den Dienstwaffenträgern, Behörden, Polizei, Militär ist es etwas anderes. Da gilt die oberste Regel, train as you fight. Also man soll so trainieren, wie man dann auch im Einsatz ist. Und man soll sich nicht vormachen, dass man ohne Handschuh trainiert, weil man hier ein besseres Gefühl hat, geht dann in den Einsatz raus, ist auf der Straße oder im Feld und hat dann die Handschuhe an. Und selbst die dünnen Handschuhe von Mechanix mit 0,8 mm Stärke, also die normalen, die Original, geben ein ganz anderes Handgefühl. Das bedeutet, wenn ich damit nicht trainiere, meine Waffenmanipulation trainiere, mein Laden, mein Nachladen, mein Magazinwechsel und natürlich auch das Schießen, das Abziehen, dann kann ich mir sicher sein, dass ich im Ernstfall mit Problemen habe. Es geht immer um eine Frage des Trainings. Als Sportschütze, gerade im IPSC, wird ständig etwas aufgebaut, irgendwelche Latten durch die Gegend getragen, hingestellt, hat man sich ganz schnell einen Holzspreisel in die Hand reingezerrt oder ich stelle irgendwelche Ziele um, muss also die Metallplatten anfassen mit dem ganzen Bleistaub da drauf. Alles nicht so besonders und vor allem immer wieder für die Hand gefährlich und wer sich mal die Hand aufgeschnitten hat, der hat keinen Spaß, wirklich seine Waffe richtig zu greifen. Ein Beispiel für angewandte Physik. Ich war auf einem Workshop, wir haben mit dem Halbautomaten geschossen und normalerweise schieße ich als Rechtshänder natürlich auch immer rechts. Der Anschlag ist klar und meine Hand, meine linke Hand ist auch immer an der richtigen Stelle. Jetzt haben wir das Ganze auch links gemacht, also das heißt einen richtigen Linksanschlag. Für mich ungewohnt und meine rechte Hand, die kam hier oben hin, da wo sie auf der anderen Seite wunderbar Platz hat. Nun hat das Auge aber hier vorne diese Gasdüse. Mit dieser Gasdüse lässt sich der Druck einstellen, gerade fürs Schießen mit dem Schalldämpfer. Wie man hier sehr schön sehen kann, kommt hier vorne an dieser Bohrung sehr viel Druck raus. Und meine rechte Hand lag mit dem Daumen genau auf dieser Öffnung. Der Vorteil dabei, man merkt den Fehler sofort. Nach einem einzigen Schuss habe ich gleich gemerkt, da ist irgendwas anders, als es normalerweise sein sollte. Und man sieht hier dieses kleine Loch, das in dem Handschuh ist. Und so sah mein Finger aus.
Ich denke mal, dass wir so bis zur dritten, vierten Hautschicht waren die Schmauchspuren in die Haut eingedrungen. Es hat so eine Woche gedauert, dann war das wieder weg gewesen. Ohne Handschuh wäre das wahrscheinlich nicht ganz so glimpflich ausgegangen. Ein weiterer Punkt, wenn man mit dem Schalldämpfer schießt. Der Schalldämpfer hat hier kein Cover. Ist aus Vollstahl, ist also belastbar bis zum Glühen. ASE Ultra, super Teil, aber nach 10 Schuss, 20 Schuss ist das Ding schon auf 170, 180 Grad. Man sieht es dem noch gar nicht an. Und man glaubt gar nicht, wie blöd man sein kann und greift einfach mit der Hand dorthin. Weil man die Waffe nach hinten drücken möchte oder wenn man sie hochhebt oder warum auch immer. Man greift dorthin und merkt dann plötzlich, die Hand bewegt sich nicht mehr und man merkt, der Handschuh klebt an dem Schalldämpfer. Kann passieren, auch wenn die Standard hier nicht feuerfest sind. Es ist auf jeden Fall noch eine Lage zwischen mir und dem Objekt, das meine Hand verletzen kann. Doch natürlich gibt es auch Nachteile, wenn ich mit Handschuhen arbeite. Der Weg zum Abzug ist komplett anders. Also je nachdem, wie dick der Handschuh ist, habe ich einfach ein anderes Gefühl. Um den Griff herum, ob es eine Kurz- oder Langwaffe ist, ich habe ein anderes Gefühl. Neben der reinen Waffenmanipulation ist natürlich auch das Laden zum Beispiel eines Magazins mit Handschuhen erstmal gar nicht so einfach, wenn man das nicht gewohnt ist. Aber das ist ja einfach eine Trainingsfrage. Ob jetzt für Langwaffen oder für Kurzwaffen. Eine lustige Geschichte ist es auch, wenn man die Scheiben abklebt im Sportlichen. Denn dann hat man ja hier diese Abkleber und die sind jetzt hier zusammengeklebt. Und dann hat man hier schon, ja, mit Handschuhen ist das so eine Sache. Das kann unter Umständen schon so lange dauern, dass die Kollegen, die schon mit dem Abkleben fertig sind und wir hinten sind, sagen, wie sieht es denn aus, wollen wir heute noch mal weiterschießen? Und du sitzt da vorne immer noch mit den Handschuhen und versuchst dann diese Abkleber auf die Zielscheibe zu bringen. Also es gibt schon eine ganze Menge Gründe, warum Handschuhe nicht immer so praktisch sind, gerade wenn es um feine Details geht. Natürlich kann man jetzt hier einfach oben die Fingerkuppen abschneiden, also von den Handschuhen natürlich. Und Martin erzählt auch immer, dass die ganzen Handschuhe von Mechanics hier oben so eine Abnaht haben. Meine haben sie alle nicht und ich habe einige, vielleicht sind die auch zu alt. Das sind niegelnagelneue, nämlich die 905er von Mechanics. Und die sind natürlich auch nicht dafür gedacht, dass man sie abschneidet, weil sie ja extrem dünn sind. Also wenn man sie oben abschneidet, man hat keine vorgefertigte, also keine Randnaht, die sozusagen dann das untere davor schützt, dass es ausfranst, dann hat man dann halt einen sehr unschönen Finger bzw. Handschuh, der da langsam sich auflöst. Ist persönlich nicht meine Geschichte. Und ich habe mich damit arrangiert, dass ich halt mit den Handschuhen trainiere, um dann halt eben alle meine Sachen auch hinzubekommen. Mit Handschuhen muss ich aber unter Umständen auch vielleicht mal ein Tablet oder ein Handy bedienen. Auch im Dienstlichen kommen Touchscreens immer mehr zum Einsatz. Und habe ich jetzt Lederhandschuhe, ist das alles in Ordnung. Aber hat mein Handy aber einen Fingerabdrucksensor, komme ich hier auch nicht weiter. Selbst mit guten Lederhandschuhen oder mit Handschuhen, die Touchscreen geeignet sind. Also auch hier müsste ich wieder den Handschuh ausziehen, um das Handy zu entsperren. Was ich mit sagen will, es gibt einfach Gründe, warum es nicht schlecht ist, wenn die Fingerkuppen, Zeigefinger, Mittelfinger, Daumen frei sind. Und nun kommen wir endlich zu den Mechanics Impact Aguilite Edition. Mechanics baut ja für alle möglichen Bereiche Schutzhandschuhe. Und die MPEGs sind ja auch nicht besonders neu. Die gibt es schon einige Jahre, sind eigentlich mal gebaut worden für die Mechaniker, also für die Leute, die in der Box stehen beim NASCAR Racing. Weil die sie nämlich immer gerade hier diese Knöchel angehauen haben, wenn die Reifen gewechselt haben, irgendwas montiert haben. Und dafür sind die MPEG gemacht worden, die also auf den Original aufbauen, aber dann auf der Oberseite so eine spezielle Gummierung haben und dann auch in den Gelenkbereichen so eine Art ventilierte Gummierung haben, damit sie sich auch richtig schön anschmiegen und trotzdem noch flexibel sind, obwohl sie einen sehr guten Schutz für die Hand bedeuten. Aguilite ist bekannt aus dem taktischen Bereich. Zusammen mit Mechanics haben sie diese Handschuhe entwickelt. Also im Prinzip auf Basis der MPEG
haben sie gesagt, okay, was genau brauchen jetzt Tier 1 Operator? Das wären zum Beispiel die Spezialeinheiten, die Top-Spezialeinheiten des Militärs. Was brauchen die an diesem MPact anders? In dieser Edition, die es, wie schon anfangs erwähnt, am Anfang nur für Behörden gab, mittlerweile gibt es sie jetzt auch für den zivilen Markt, sind genau diese Funktionen, nämlich diese 3 Finger an den Händen freigelassen. Das ist schön abgenäht. Ich habe also jetzt die Möglichkeit, feine Sachen vorzunehmen. Also abkleben wäre jetzt eine super Geschichte. Genauso auch die Feinfühligkeit des Abzugsfingers am Scharfschützengewehr. Oder wenn ich etwas Feines anfassen muss. Natürlich Bedienung von Touchscreen, Handys entsperren, Tablets entsperren. Alles das geht natürlich mit blanken Fingern immer besser. Die Schockabsorption hier unten auf diesen D3O-Polster ist etwas anders geschnitten als bei den M-Tech Normal. Da ist auch das schöne Logo von Aegilite drauf. D3O bedeutet, sie sind weich und angenehm und sehr flexibel, wenn man langsam drückt. Bekommen Sie aber einen festen Schlag, dann verfestigt sich das Material und schützt wirklich, als wäre es ein richtig fester Kunststoff. Eine sehr interessante Geschichte, wird sehr gern eingesetzt bei hochwertigen Schutzpolstern, Knie, Ellbogen und natürlich auch für die Hand. Denn genau wie bei allen Stürzen, ob es vom Fahrrad ist, beim zu schnellen Landen, im Fallschirm oder wenn ich halt schnell irgendwo hinrenne oder dann hinfalle, das Erste, was passiert ist, man versucht sich abzustützen. Die Hand geht nach vorne und natürlich gerade der Handballen ist das, was hier am exponierten ist. Und der Handballen, wenn der aufgerissen ist, dann kann man nichts mehr richtig greifen, keine Waffe mehr richtig greifen, kein Werkzeug mehr richtig greifen. Von daher ist das ein super wichtiger Teil, um geschützt zu werden. Neben den normalen Polster hat er auch hier nochmal so eine Grifffläche. Das ist so ein aufgerauter Kunststoff, der halt nochmal Griffigkeit gibt. Das ist so ein gummierter Kunststoff, der wirklich dafür sorgt, dass mein Griff wirklich sicher ist. Nur mal als Beispiel, diese 0,5 mm Handschuhe, die sind super dünn, die sind super angenehm, man hat ein richtig tolles Gefühl. Aber die Oberfläche ist auch so ein bisschen glatt. Also man muss sich daran gewöhnen, wenn man sowas hat, dass einfach alles nicht mehr so fest im Griff ist wie bei einem Lederhandschuh. Hier hat man diese Polster eingearbeitet, so ein bisschen gummiert. Damit habe ich einen sehr guten, festen Griff. Aber auch hier wieder, was ich anfangs erwähnt habe, man muss das üben. Die Hand wirkt einfach voller mit dem Handschuh, auch wenn der Griff gut ist. Der Griff ist aber anders. Das heißt, mein Abzugsfinger, der vordere Teil des Zeigefingers, kommt unter Umständen an eine andere Stelle des Abzuges als ohne Handschuhe. Deshalb, wenn ihr sowas habt, wenn ihr sowas auch im Einsatz anhabt, dann trainiert damit auch. Trainiert nicht mit bloßen Händen und habt dann im Einsatz eure Handschuhe dran. Das wird schief gehen. Wenn man das erste Mal diese Handschuhe anhat, beziehungsweise mal fingerkuppenlose Handschuhe anhat, dann passiert Folgendes: Man will sie ausziehen und man greift unwillkürlich natürlich hauptsächlich über den Zeigefinger, Mittelfinger. Das ist natürlich eine Sache, die man auch üben muss. Aber Spaß beiseite, ist jetzt nur mal am Rande. Diese Handschuhe gibt es jedenfalls zurzeit nur in Multicam. Ich persönlich finde es jetzt nicht so schlimm. Selbst als Sportschütze ist es jetzt kein Problem, wenn ich jetzt Handschuhe habe, die so ein bisschen militärisch aussehen. Weil im Sportlichen wird es halt eben überhaupt nicht gern gesehen. Wie ich finde auch zu Recht, dass man mit irgendwelchen Tarnklamotten auf dem Sportschießstand geht. Das Besondere natürlich am MPact ist, dass er nicht bloß die Handinnenfläche schützt, sondern natürlich auch die Außenseite. Wie schon gesagt, haben wir hier solche Kunststoffapplikationen, die sehr weich sind, aber trotzdem einen recht guten Schutz geben. Also wenn ich da irgendwas abziehe oder mal gegen einen Stein, gegen eine Mauer oder gegen Metall schlage, habe ich hier nicht gleich das Problem, dass meine Knöchel aufgeschlagen sind. Und durch diese sehr geschickt gemachten, eingebauten Gelenke habe ich hier auch eine sehr gute Griffigkeit, obwohl ich halt wirklich auf den Fingern bis vorne hin auf der Oberseite einen guten Schutz habe. Wir finden ein super Produkt, zumal diese Aegilite Edition von Mechanics nicht viel teurer ist als die normalen MPac. Also wer mal einen besonderen Handschuh haben möchte, sollte sich die mal näher anschauen.
Ihr bekommt die Sachen bei Best Protection, Link ist unten eingeblendet. Habt ihr noch Fragen zu dem Produkt? Schreibt es in die Kommentare. Habt ihr vielleicht selbst schon mal eure Handschuhe vorne abgeschnitten und gemerkt, wie blöd es ist, wenn die nicht abgenäht sind? Dann schreibt es auch mal in die Kommentare. Schreibt einfach mal, was ihr für Erfahrungen gemacht habt. Vielleicht auch, was ihr für Vorstellungen habt, wie euer perfekter Handschuh aussehen soll. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, vielleicht sogar ein Abo. Und dann bis zum nächsten Mal. Hoffentlich mit gesunden Händen. Euer Stefan.